Bei Ihnen nehme ich einen Durchmesser von 2,5 mm. 1, 2, 3, 4, 5. Ich nehme mir das nur als Hilfe her. Da könnt ihr natürlich auch was anderes drüber legen, um den Draht hier nach außen runter gehen zu lassen. Und zwar mit dem nötigen Abstand, was wir dann brauchen. Deswegen legen wir da jetzt einfach einen Strohhalm dazwischen. Ihr könnt aber auch was anderes, was ihr gerade habt, dafür hernehmen. Mache da eine weitere Schleife. Soll mir jetzt nur helfen, dass man sieht, dass dann das auf die andere Seite runter geht. Dann rutschen wir ein bisschen weiter nachher und machen wir da den Knick. So, jetzt. Dann haben wir jetzt zwar oben eine ganz kleine, größere Öse, aber wenn man genau schaut, schauen wir mal, dann sieht man, dass da guter Abstand ist. So. Dann machen wir ungefähr die so ein Finger breit, schneiden wir da den Draht ab. Nicht zu kurz, aber auch nicht zu lang, da müssen wir schon ein bisschen aufpassen. Ich nehme eine ganz normale Hartmann-Watte. Wir richten uns die Watte so an und machen es alles so Ganze, wenn wir es leicht einrollen oder wurzeln, wie man in Bayern sagt, wurzeln. Schauen wir, dass wir ungefähr, also es muss jetzt nicht auf einen Zehntel Millimeter gleich lang sein. Also Möglichkeit 1 wäre, ich ziehe die Watte komplett, stellt euch das vor, so durch, nimm dann in der Mitte, ziehe die hoch, verzwirn die und schieb's in die Keul und schieb dann die Keul wieder runter. Ich nehme dann von dieser Watte die Hälfte, schneide die in der Hälfte durch. Ziehen wir einen hier rein. Vorsichtig, dass wir es nicht abreißen, weil ihr wisst ja, Watte ist immer mit Vorsicht zu behandeln. Aber wenn man das einmal öfters macht, dann kriegt man auch ein bisschen ein Gefühl dafür. Und natürlich, wenn ihr mit Watte arbeitet, ja, der zeigt vorher auch, das ist eigentlich Punkte, wo so nie erwähnt wird. Ich erwähne, manche sagen, warum? Ja, warum? Die Haut, also die Finger waschen, ja, fettfrei machen, weil sonst geht das Ganze in die Watte ein. Und das ist auch oft ein ekliger Geschmack am Anfang, bis er sich eindampft hat. Ja. Das sind dann, da heißt es immer, die Watte hat so viel Eigengeschmack. Ja, ein bisschen einen hat es, aber der ist relativ schnell weg und der ist bei weitem nicht so ätzend. Aber ich bin selber drauf gekommen, dass ich vorher mit Liquid oder was weiß ich irgendwas gemacht habe und habe nicht gleich so richtig saubere Hände gehabt. Habe vielleicht vorher sogar noch was Öliges in der Hand gehabt, ich weiß nicht. Das war natürlich nicht angenehm. So, jetzt haben wir da zwei so Osterhase. Gut. Die machen wir uns jetzt da vorne in der gleichen Länge. Und jetzt werden wir die ganz leicht nur eindrehen. Und zwar hauptsächlich, also nicht zu sehr, dass es wieder ein bisschen zurückgeht. Seht ihr es? Und jetzt seht ihr es schon kommen, gell? So, und jetzt müssen wir uns die Keulen nehmen, wo der Draht außen runter geht, wie ich es gerade gemacht habe. Und das müssen wir jetzt da rein verrimmeln. Ja, habt ihr das richtig gehört? Verrimmeln. So. Das heißt, die Keule ist jetzt ja mit 2,5 mm wesentlich kleiner als wie die Öffnungslöcher vom Liquid. Das heißt, mit der man eigentlich
Liquid-Nachfluss nicht haben. Ich glaube, wir kriegen eher das Problem, dass man sifft. Aber das glaube ich jetzt auch nicht, weil da schauen wir mal. So, jetzt müssen wir natürlich schauen. Jetzt ist der Draht ein bisschen zu lang. Jetzt muss ich schauen, dass ich, ohne dass ich die Watte zerfetze, dass ich da doch noch reinkomme. Ich hoffe, das gelingt mir jetzt. Jo. Und jetzt ziehen wir das da oben, der wir ein bisschen am Fasson-Schnitt. Und jetzt schauen wir, bevor wir das dann runterziehen, die Coil, wenn sie sich verändert hat. Wie jetzt bei mir, da wo sie da 2 Drähte leicht berühren, das will ich ja nicht. Ich möchte, dass Abstände bleiben, dass da das Liquid auch noch verdampft werden kann. Der wir uns also noch mal ein bisschen ausrichten, das ist nichts anderes wie sonst auch. So. Und jetzt müssen wir schauen, dass wir den Draht da richtig reinkriegen. Da gehört auch immer ein bisschen Glück dazu. Und jetzt sehen wir den. Jetzt sehen wir die beiden Drähte. Seht ihr es? Dann nehme ich die da hier unten. Nein, nehme ich nicht. Ich drücke von unten drauf. Und tue jetzt außen noch gar nichts. Außer ich merke, da ist jetzt wirklich zu viel, dann ziehe ich das wieder ganz leicht zurück. Da. Haben wir auf dieser Seite, dann wieder auf dieser Seite, aber im Prinzip lasse ich es so stehen. Weil ich möchte da innen auch viel Watte haben, damit der so eine Art Puffer ist. Jetzt schauen wir, dass wir es halbwegs so herkriegen. Also ich lege einfach nur den Finger jetzt da drauf. Ich lege jetzt oben, versuche ich das dem Finger, dass ich es nicht mehr rausdrücken kann. Seht ihr es da unten? Zumachen. Dann tue ich da die Watte wieder ein bisschen hochpuscheln. Das ist dann unter der Coil. Das ist sowas wie eine Auffangwatte. Dann tue ich mir den Draht einmal so her. Da. Dann schaue ich nochmal, ob die ungefähr steht. Später können wir es auch oben nochmal ein bisschen richten. Ja, die muss jetzt nicht mit der Wasserwaage genau im Mittel stehen. Also wenn ein bisschen schräg steht, spielt es auch keine Rolle. Dann ist es jetzt auch nicht so schlimm. Ne? Jetzt zwicken wir den Draht einmal schon ab. Und dann versuche ich ihn aber noch ganz umzuknicken, weil er soll nicht 4 stehen, weil das habe ich gemerkt bei dem Ding. Wenn der Draht hier 4 über die Rundung steht, dann kriegt man fast nicht mehr rein. Und bei dem ist dasselbe. Und dann machen wir uns da den Pin rein. Und jetzt, wenn der relativ ist, dann kann man da oben das ganz bündig abzwicken. Und wenn ich dann sehe, er schaut noch ein bisschen vor, nachher drücke ich zusammen und fahre vorsichtig mit so einem Spitzding rein und versuche noch mal, aber da müsst ihr Druck drauf geben, nicht, dass euch die Keule verdreht. Ich versuche noch mal reinzubringen da, dass da wirklich nichts übersteht. So. So weit, so gut. Und jetzt können wir oben schauen, wie wir sind. Also, wenn ihr jetzt seht, die ist noch relativ schief. Jetzt kann ich es ein bisschen noch umdrehen. Ich glaube, dass man es sehen kann. Also hier und hier kann die Luft durch. Wir haben ja jetzt nicht einen 0,5er, wir haben ja jetzt nicht einen Open Draw Coil, ob wir überhaupt da, nicht, dass wir da einen kurzen haben, und ob wir überhaupt reinbringen. Weil wenn der Draht oben nicht bündig abgeschnitten ist, dann hakelt es da herunten. Ihr seht es? So. Also brauche ich ein bisschen Druck. Aber er geht. Und jetzt nehmen wir ganz kurz auf einen Ohmmeter rauf. Schauen wir, ob das passt. Also haben wir einen Wert, wie ich gesagt habe, ein bisschen hochohmiger. Was heißt hochohm? 0,9. Schaut nicht schlecht aus. Jetzt gebe ich mir mal oben, aber nur 2-3 Tropfen, nicht dass es euch gleich total absauft. Und in der Seiten drauf. Seht ihr, da unten ist die Bohrung, also die Luftführung. Und die muss schon bei beiden Seiten relativ frei liegen. Also da quetsche ich das nur so.
Und das da kann man jetzt auch quetschen. Ich kann aber jetzt da noch mal ein bisschen was rausziehen. Und dann versuchen wir, dass wir das noch mal ein bisschen abschneiden oder abklipsen. Wenn wir schauen, ob das geht mit dem Clipsen. Und das Fahrrad oder das haben wir halt mit der Schale weg. Weil der pflanzt mich nicht. So. Und dann tue ich das auch noch ein bisschen so rundum flach drücken, dass die Keule halt nicht nach innen aus kann. Schrauben wir das noch, also den Deckel lasse ich jetzt noch herunten, jetzt schauen wir noch mal an. Ich habe jetzt auf den Defender, weil der hat da dieselbe Rifflung, ich finde das passt recht gut und er steht ja minimal, also mich stört das nicht. Der Defender zeigt mir an 1 Ohm und jetzt schauen wir, ob er brutzelt. Also brutzeln tut er schon einmal. Dann darf ich sagen, setze ich jetzt die Kappen drauf. Schauen wir noch, ob das funktioniert. Dann hätten wir jetzt einen Coil mit innenliegender Ware. Da tue ich ihn aber jetzt noch mal runter, weil nicht, dass ich mal einen Akkuträger verdrucke, weil da glaube ich, brauchen wir jetzt ein bisschen eine Kraft, ein bisschen Schmalz, wie man in Bayern sagt. Ja, da müsst ihr Knädel essen vorher. Burma, okay. Oder auch nicht. So. Und dann ist der wieder drum. Und auch wenn jetzt der Spalt nicht so, wenn der jetzt ein bisschen da ist, der Spalt, dürfte von der Abdichtung her nichts ausmachen. Ein bisschen schief sitzt er jetzt noch, sehe ich, aber das juckt mir jetzt auch nicht. Ich pflanze ihn jetzt einmal ein. So. Gut. Und dann schauen wir uns das an. Dann nehmen wir da wieder auf. Jetzt haben wir eine Umwicklung drum. Das war theoretisch, haben wir es jetzt so gemacht, so geschafft. So, ich gehe jetzt auf T. Vorsicht, langsam, nicht erschrecken. Hallo. Hakutza. Ja. Also, 1 Ohm vertikal, Watte innen durch, außen freilassen, Airflow auf einem Loch für Normaldampfer. Immer gesagt, nichts für Cloudchaser. Geht jetzt einmal drauf mit 3,7 Volt oder schalten wir schnell im Wattmodus 10,6 Watt zum Eindampfen. Ich liebe Vertikalcoils. Wenn man das ein paar Mal macht und ein bisschen Übung kriegt mit der Watte, es ist eigentlich, das war jetzt für mich Premiere, seid ihr dabei gewesen. Also, ich habe das nicht irgendwie vorher stundenlang geübt oder was, sondern das habe ich jetzt, ich habe noch erst seit gestern, ich kann das gar nicht. Und ich habe mir heute überlegt, Mensch, ich muss doch die Querkeul, wie heißt der Nebelfee, hat das wunderschön gezeigt, dass man so wie original auch wieder quer reinmachen kann. Und ich habe mir gedacht, da muss auch Vertikale auch gehen. Also innenliegende Watte funktioniert mit vertikal. So, 10 Watt. Jetzt gehen wir mal ein bisschen auf. 4,5 Volt. Alias 20 Watt. Heute, ich muss euch ein bisschen sagen. Seht ihr es? 1 Ohm. 4,5 Volt, 20 Watt. Mit einer Airflow.
Okay? Und das ist jetzt der 4. oder 5. Zug. Ihr seid live dabei. Jetzt hätte ich 2 Öffnungen. Wie sagt sie so wie Open Draw? Wo ist der Open Draw? So, oder? Alle 3 praktisch. Ist natürlich der Zugwiderstand nicht mehr so wie beim 05er, wo man Serie dabei hat. Ein 1-2er Serie habe ich nicht probiert. Ist schon stärker der Zugwiderstand. Also das ist deswegen jetzt kein Open Draw. Aber ein Geschmack. 25 Watt und 5 Volt bei 1 Ohm. Ich baue jetzt nur mehr auseinander. Zeige euch nur kurz die Undercoil. Im Prinzip mit dem Strohhalm dasselbe, bloß ihr legt den Draht rein, machen wir gleich. Also schalten wir gleich um. So, wenn wir jetzt Vertikalcoil machen, müssen wir uns jetzt 2 Sachen überlegen. Wenn ich so ein Coil mache, wo hier der eine, das zeige ich euch dann, nach innen verläuft, dann kann ich natürlich, dann muss ich den außen umwickeln. Weil wenn ich jetzt hier Watte reinziehe, es würde gehen, aber dann müsste ich die Watte spalten und einmal links und einmal rechts von dem Pol vorbei, weil sonst würde mir die Watte den nach außen drücken und es würde einen kurzen geben. Also das ist ein Coil, wenn das eine Füßchen hier innen runterläuft, für Außenumwicklung. Ich hoffe, ihr seid mir jetzt nicht böse, ich nehme jetzt wieder, ich habe so einen 5er-Pack gekauft vom Fastech da, ja. Und die Watte muss ich eh nicht haben, weil ich nicht weiß, wer die vorher in der Hand gehabt hat. Also, wenn es oben zerlegt, oben die Kappe oben ist natürlich schon hilfreich. Dann braucht es aber eine Wasserpumpenzange. So, jetzt runter. Also, wie gesagt, ein bisschen eine größere Kombizange oder 2 braucht es auf alle Fälle. Und ein bisschen vorher ins Fitnessstudio gehen. Ja. Weil wir machen jetzt die Watte außen, wir haben jetzt da unten 4 mm. Also soll jetzt schon 3,5 mm Kohlen sein. Da brauchen wir einen Strohhalm, der wo nicht eingeschnitten ist, auf die Länge hergeschnitten. Ja. Da brauchen wir einen Strohhalm, der wo nicht eingeschnitten ist, weil sonst quetscht es uns den dann. Ungefähr die Länge von dem Gerät. Mit der Zange sichern. Dann setzen so nach vorn und dann müsst ihr am Punkt, also man geht so locker drüber wie bei einem Lasso. Schaut, dass er ziemlich am Anfang ist, dann habt ihr das ja, ausrichten können wir es uns nicht weiter. Was haben wir beim anderen gehabt? 4 Wicklungen. Und wenn es eine nur drüber, dann schauen wir uns das aus. Jetzt schauen wir uns das an. Ist natürlich jetzt noch ein bisschen hässlich geworden. Dann schauen wir, dass der innen auch da wirklich genügend Abstand hat. Da gehe ich jetzt kurz näher ran. Seht ihr, dass er in der Mitte runterläuft? Ich glaube, man kann es sehen. Dann nehme ich wieder wie beim anderen eine Fingerdicke, wo ich den Draht abklipse, weil sonst geht er mir nachher gerade im Weg um. Dann nehmen wir unser Zangerl und halten wir unten die Keule fest. Wie gesagt, bei ein bisschen dickeren Draht wird im 35er geht das schon relativ schön. Und dass das schön in der Mitte dann oben läuft. So, und ich nehme jetzt da 2 Teile.
die wo locker reingingen. Aber trotzdem ein bisschen, also ich habe jetzt da zwei so Holzzahnstocher, einen kleinen und einen dicken. Und dann schauen wir jetzt, und da haben wir uns jetzt die Ware um. Machen wir uns wieder von unserer normalen Ware diesmal ein bisschen breiter, ja, flacher und breiter, also wie man mit dem Rechen so durchgeht. Und ziehen wir uns da sowas raus. Also dünnfaserig ein bisschen. Ganz leicht ziehen. Und dann reißen wir uns das ab. Und auch wenn es das breiter ist, spielt jetzt einmal keine Rolle. Dann legen wir uns das da rein. Eben, dass wir jetzt dass wir die Watte richtig auf die Holzdinger aufziehen können. Ein bisschen mit Zug. Und dann so rüber. Auch leicht mit Zug. Und da wäre natürlich, wie gesagt, da gibt es bessere Watten dann. Also da wären wahrscheinlich die, wo ein bisschen die Fasern, die wo es jetzt da gibt, vielleicht besser, aber es geht auch damit. So, und das, was ich oben zu viel habe, das tun wir wieder retour. Wichtig ist, dass zwischen den Drähten die Wade, die erste Lage von der Wade da drinnen ist. Das heißt, dass der Draht nicht nur von einer Seite benetzt wird, sondern auch von der anderen. Jetzt schiebe ich das einmal auf eine gleiche Höhe. Und dann schauen wir mal, ob da noch was, ja, da kann man noch genügend Ware rein tun. Also da können wir schon noch was rum tun. Aber die erste Lage ist die wichtigste, die muss ein bisschen gezogen sein. Und dann können wir außen, ich lasse es aber trotzdem fein, machen wir uns dann nur mal so drüber. Aber trotzdem ein bisschen breitfächerig, wenn es geht. Jupp. Jupp. Nehmt euch dann ruhig den Zahnstocher und jetzt ist da seitlich, dass er sich nicht mehr verschiebt auf der Keule. Das andere machen wir dann schon um, das kommt zum Schluss dann. Aber es darf ruhig jetzt da ein Überstand sein, weil den der wir dann seitlich nur runter. So, jetzt halte ich da wieder so vorsichtig drauf. Und jetzt haben wir dasselbe Spiel wieder mit dem Draht, wie bei der anderen Keule ja auch. Da haben wir einen Umknick. Und jetzt schauen wir uns oben vorsichtig, suchen wir uns so Hole, das Loch. Das ist mal ein Loch wieder mit viel Haar rundum. Das ist ein bisschen ungewohnt, ne? Und dann schieben wir die Watte, bin ich noch vorsichtig, schön gleichmäßig da runter, im trockenen Zustand. Wenn dann die Watte quillt, weil Liquid dazu kommt, dann presst es vom Coil, zwischen Coil und Gehäuse. Wenn ich es jetzt im Nassen runter tue, dann baut die keinen Druck nicht mehr auf. Meines Erachtens ist jetzt das stabil genug. Da tun wir mal ein bisschen was drauf da. Und man sieht es ja schon, das ist dann, weil es ist außen bei den zwei Öffnungen ganz leicht rausdrückt. Und da tun wir natürlich auch noch mal ein bisschen Liquid hin. Und innen auch noch mal. Und jetzt können wir es noch mal ein bisschen besser nachmodulieren, dass in der Mitte die Öffnung relativ frei wird. Ich gehe jetzt einmal näher ran, vielleicht sieht man es. Nur mal ein bisschen. So.
Und jetzt haben wir in der Mitte die Öffnung frei. Bum, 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 bum. Ja, aha. 1,64. Also ich habe jetzt einmal so 4 Volt, 10 Watt, 10 Watt. Jetzt lassen wir noch mal ein bisschen anglühen. Ja, gut. Dann schraufe ich ihn wieder runter zum Kappe aufmachen. Also jetzt das Bütchen, weil die müsst schon ein bisschen mit Kraft da aufdrücken. Wir haben also mit den zwei großen Zangen runtergenommen. Gehen wir wieder auf, wie beim anderen auch, zuerst einmal auf eine Öffnung. So, dann gehe ich kurz hoch. Guck. Ja, dann haben wir wieder auf den Defender. Ja. Kurz vor der Höchstleistung 23, über 5 Volt. Das war jetzt der zweite, dritte Zug, also aufpassen, er braucht jetzt natürlich noch. Ne? Da steigt nur Blaser ein bisschen auf. Bei einer Luftöffnung. Jetzt gehen wir gleich auf alle drei. Der Dampf ist ein bisschen schwächer wie beim 05er Horizontalkeul, gebe ich zu. Aber der Geschmack ist immens besser als wie bei dem. Obwohl er da auch schon wirklich gut ist. Aber da, das Liquid, so kenne ich es gar nicht. Also kommen wir zum Fazit. Das ist jetzt der Coil mit 1,6 Ohm. Ich habe mir jetzt auf den GL. Warum? Er passt halt, er hat die 25, der GL von Pioneer 4U. Der 30 genauso wie der 50 Watt. Der Obi hat das schon mal gezeigt. Ihr müsst nur beim GL, beim Akkuträger, die Schrauben ganz reindrücken. Weil wenn wir was jetzt heraus, dann habe ich ein bisschen stärker drauf und dann sagt er mir Low Resist, zu niedriger Widerstand, weil dann ist der Druck zu stark. Weil ja der gefederte Pol hier beim Subtank ziemlich weit rausgeht und viel Kraft hat. Also haben wir jetzt da auch 25,1 Watt. Die Airflow auf die mittlere Öffnung, also auf eine Öffnung, ist jetzt für mich persönlich die Einstellung. Sehr schön. So, 0,35er Draht würde ich empfehlen. 0,40er geht natürlich auch. Müsst ihr natürlich rechnen, der 0,40er ist widerspenstiger. Auf der anderen Seite beim Watte rumwickeln oder reinziehen ist er stabil, aber der 35er passt optimal. Den kann ich nur relativ schön formen, ohne dass ich ihn gleich zerquetsche. 0,20er und 25er Draht bei sowas geht tut's, aber dann muss man sehr fein arbeiten und sehr viel Gefühl haben. Das war's. Auf Wiedersehen.